ihr Lieben und herzlich willkommen bei mir im Schrebergarten. Ich bin Maria und ich lebe in Berlin und heute nehme ich euch wieder mit durch meinen Schrebergarten. Ganz viel Spaß dabei! Ja, es geht ums große Ernten und ich fange mit meinem Knoblauch an. Und zwar den Knoblauch, den ich im November schon gestickt habe. Und der ist so fest in der Erde, es ist wieder mal recht trocken und ich kriege den gar nicht so rausgezogen. Muss mir mal noch ein Hilfsmittel holen, damit ich das überhaupt aus dem Erde kriege. Ich hatte ja die Blüten abgeschnitten und habe gehofft, dass jetzt dadurch noch ein gewisser Pflanzenwachstum erfolgt. Äußerlich kann ich jetzt nicht sehen, dass die Pflanze noch irgendwie noch einen Schub gemacht hat oder ähnliches. Die Blätter sind gelber geworden. Also ich glaube, man hätte vielleicht die Blüte nicht unbedingt abschneiden müssen, aber ich habe daraus ja Knoblauchblütensalz gemacht. Vielleicht blende ich euch gleich mal noch ein Bild ein, wenn ich das noch hier finde beim Schnitt. Mit einer Schaufel geht das jetzt hoffentlich etwas besser, diesen Knoblauch rauszuziehen. Ich habe übrigens gemerkt, dass ich so einen Knoblauch habe mit so einem harten Schaft. Ich hatte in diesem Beet letztes Jahr auch schon Knoblauch, deswegen musste ich ein bisschen mehr düngen. Aber ich muss sagen, es funktioniert sehr gut. Wie man an meinem Oberteil sieht, es ist richtig heiß heute. Also die Sonne strahlt volle Möhre. Das ist übrigens ganz typisch für diesen Harthals-Knoblauch oder Hardneck-Knoblauch, dass er so schwer aus der Erde geht. Der ist einfach ein bisschen fester in der Erde. Den habe ich übrigens gewählt, da ich habe den ja schon im November gepflanzt und das braucht der Hardneck-Knoblauch auch. Der hätte gerne so einen Kältereiz und ist auch für kühlere Regionen gut geeignet. Und hier in Berlin ist es ja tendenziell ein bisschen kühler als jetzt im Süden Deutschlands. Von daher ist es ganz von Vorteil, wenn man sich dann für den Hardneck-Knoblauch entscheidet. Und das ist auch der Knoblauch, der Blüten bildet. Der Softneck-Knoblauch mit dem weichen Hals, der bildet gar keine Blüten. Hatte ich letztes Jahr, hat auch gut funktioniert. Jetzt habe ich mich mal für die andere Sorte entschieden. Und der ist zwar nicht so lang lagerfähig, also der ist jetzt nur so 4-5 Monaten, kann man den so im frischen Zustand lagern. Macht mir aber nichts, weil ich den immer hacke und ins Gefrierfach packe und zu kleinen Würfelchen einfriere. Kennt ihr bestimmt, habt ihr schon so oft gesehen auf Instagram und Co., dass man den einfach einfriert. Und ich finde es praktischer zum Kochen, wenn die dann schon gehackt sind. Und da ist es mir egal, wie lange der haltbar ist. Ja, auch in meinem zweiten Beet hatte ich ja diesen Hardneck-Knoblauch gepflanzt. Den habe ich aber erst im Februar gesteckt. Und der ist auch deutlich kleiner. Also man kann das wirklich gut erkennen, dass die sich schon vom Wachstum ein klein wenig unterscheiden. Und was ich auch feststellte, schaut mal hier, da gibt es sogar Mono-Knoblauch. Also da, wo wirklich nur eine Knolle bei gewachsen ist. Ist ein bisschen ungewöhnlich, weil ich habe die ja trotzdem genauso gesteckt, aber aus der einen ist halt nur eine Monozehe geworden. Macht nichts, die kommt trotzdem in die Küche. Die lässt sich ja trotzdem gut verarbeiten. Zu meinem Ärgernis habe ich jetzt auch noch festgestellt, dass mitten in diesem Beet eine Brennnessel wächst und ich habe das gar nicht gesehen. Die ist noch relativ klein, jungfrisch und brennnesselt so richtig. Also Autschi, die muss raus, zeigt mir aber auch, dass die Nährstoffversorgung hier doch ein bisschen falsch ist. Denn die Brennnessel gehört ja zu diesen Zeigerpflanzen und dort, wo viele Brennnesseln wachsen, weiß man, dass man etwas zu viel Stickstoff im Boden hat. Ist auch gut zu wissen. Naja, habe ich wahrscheinlich vielleicht einfach ein bisschen zu dolle gedüngt. Erklärt auch, warum die Erdbeeren in diesem Beet einfach dieses Jahr mal wieder nicht gut geklappt haben. Da habe ich es wahrscheinlich einfach mit dem Düngen übertrieben. Ja, an dieser Stelle hallo auch all den neuen Zuschauenden. Schön, dass ihr dabei seid. Ja, ich mache ja auf YouTube hier so immer meinen Schrebergarten-Rundgang und versuche auch noch andere Gärten und Messen mit in meinen Content zu involvieren. Neulich war ich auch auf einer Schrebergarten-Ausstellung und demnächst werde ich auch mal nach Leipzig fahren, um dort mir das Schrebergarten-Museum anzuschauen. Wenn euch das gefällt, dann lasst gerne ein Like da und vor allen Dingen abonniert den Kanal, dann verpasst ihr mich nicht, denn ich versuche ja jede Woche ein neues Video für euch zu produzieren. Ja, jetzt habe ich den Knoblauch rausgeholt und die Erdbeeren stehen noch im Feld. Eigentlich ist das ja eine gute Mischkombination,
Aber in diesem Fall, obwohl ich das Erdbeerbeet neu angelegt hatte in diesem Jahr, habe ich fast keine Erdbeerernte gehabt. Vielleicht war es wirklich eine zu gute Versorgung mit Stickstoff. Leider, deswegen habe ich jetzt einfach die Schnauze voll und hole die Erdbeeren aus diesem Beet. Es ist immer sehr trocken hier in der knallen Sonne und die haben es jetzt für dieses Jahr nicht mehr verdient, in diesem Beet zu sein. Die kommen jetzt erstmal raus. Ich muss mal schauen, ob ich für die einen besseren Platz finde, der vielleicht nicht in der knallen Sonne ist. Und die haben jetzt wahnsinnig viele Ausläufer gebildet, aber irgendwie so gut wie keine Erdbeeren. Das war schon ein bisschen traurig. Ich habe extra dieses neue Beet angelegt in der Hoffnung, dass es diesmal besser funktioniert. Naja, hat es nicht und deswegen hole ich mir jetzt einfach eine Pflanze, die ich schon im Kübel eigentlich gesetzt hatte, weil ich keinen Platz mehr im Hochbeet hatte. Ein Kürbis. Der Kürbis ist eh nicht optimal im Topf. Es geht, es ist ein kleiner Kürbis, die mögen schon im Topf funktionieren, wenn man die ordentlich gießt. Aber ich setze den jetzt um. Ich hoffe, der verträgt das Umsetzen. Und der hat dann halt jetzt dort einen neuen Platz. Und daneben werde ich sicherlich ein bisschen Salat noch setzen, was ich noch so habe. Ja, was ich jetzt noch rausnehme, sind die Kartoffeln. Hier bin ich mir zwar ein bisschen unsicher, weil die sehen jetzt noch nicht so aus, als ob sie unbedingt raus müssen. Aber auch hier hätte ich gerne das Beet wieder frei, um noch ein bisschen andere Kulturen anbauen zu können, wie zum Beispiel meine geliebte rote Beete. Die soll auch noch ein bisschen Platz bekommen. Deswegen hole ich jetzt hier einfach die Kartoffeln raus. Das war ja so ein bisschen mein erstes Beet dieses Jahr. Also das hatte ich ja neu gesetzt, das Beet. Deswegen sind da jetzt als erstes die Kartoffeln drin gewesen. Und ich würde sagen, ja, ich habe sie ein bisschen zu früh rausgeholt. Das ist so mein Fazit, wie man hier auch an der Ernte sieht. Es ist zwar ein Korb bei rausgekommen, aber normalerweise könnte man aus diesen 2 Quadratmeter Fläche ein paar Kartoffeln mehr rausholen. Ein paar sind ein bisschen klein. Aber es macht nichts. Das reicht jetzt für die nächsten Wochen erstmal für unsere Gartenzeit. Ich kann die eh nicht einlagern. Ja, schaut mal, darüber habe ich auch ein ganzes Kurzvideo gemacht. Und zwar hier meine Hortensien. Das sind so Rispenhortensien, die schon im Garten waren. Und da summt es und brummt es. Und da sind so viele Insekten drauf. Bienen, sogar ein Bläuling. Ich hatte noch nie einen Bläuling in meinem Garten. Bin wahnsinnig begeistert. Ja, jetzt werde ich die letzten Johannisbeeren vom Baum vorsichtig runterholen. Hier ist schon sehr viel geerntet worden, hauptsächlich zum Direktverzehr, zum Naschen. Und den Rest mache ich jetzt zu einer kleinen Marmelade. Das werden wahrscheinlich gar nicht so viele Gläser werden. Ich plane mal so mit 3. Ein bisschen was werde ich noch zum Snacken aufheben. Die halten sich ja im Kühlschrank noch ein paar Tage, aber die müssen jetzt vom Baum, weil die jetzt schon runterfallen. Die sind jetzt wirklich reif. Richtig prall und dunkelrot. Ja, ich habe rote Johannisbeeren und hier sind noch weiße Johannisbeeren. Die habe ich erst gesetzt dieses Jahr, aber sind trotzdem gut geworden. Haben das Setzen während eigentlich schon der Fruchtbildung sehr gut überstanden. Man könnte auch jetzt schon, wenn ich jetzt geerntet habe, die Johannisbeeren zurückschneiden. Mache ich aber nicht. Ich habe heute echt noch genug anderes zu tun. Es kann auch noch ein bisschen warten, bis man jetzt die alten Triebe entfernt und ein bisschen auslichtet. Aber man kann es jetzt schon machen. Die roten und weißen habe ich jetzt schon mal geerntet. Hier ist noch ein Strauch mit schwarzen. Die sind jetzt auch gut reif und die duften immer so gut. Die geben dann auch der Marmelade nochmal so ein bisschen so einen Kick. Ich glaube, das reicht nämlich nicht für einen eigenen Pott. Deswegen mische ich die einfach alle zusammen. So, die Hochstämmchen habe ich jetzt geleert.
und sind jetzt alle hier. Und was ich euch noch zeigen wollte, ich habe eine neue Himbeersorte dieses Jahr gepflanzt. Rubus idiois 10 Hararasp heißt die Sorte, Himbeertraum. Und ich habe erst gedacht, ja gut, das sind halt normale Himbeeren. Jetzt kommen hier die Früchte. Ich weiß nicht, ob man das gut erkennt, aber die sehen nicht aus wie gewöhnliche Himbeeren. Schaut mal, die sehen fast ein bisschen giftig, künstlich aus. Die sind ganz fest und die ist noch nicht reif, würde ich sagen. Vielleicht morgen. Auf jeden Fall sehen die putzig anders aus. So, seht ihr das? Wie so Blüten, die dann sich einfärben. Ich bin sehr gespannt. Ach, hier kommt auch noch mehr. Mal sehen, wie die Sorte schmeckt. Sieht auf jeden Fall spannend aus. So, dann geht's mal weiter in die Küche. Ja, wie man Marmelade macht, weiß ja jeder. Das mache ich jetzt auch. Ich wasche die Früchte, koche die ein. Im Hintergrund kocht schon, sterilisieren schon die Gläser. Und ich habe so ungefähr 1 Kilo an Beeren jetzt. Die lese ich jetzt noch aus, wasche die und lasse die Ameisen wieder in die Wildnis, die sich hier in meiner Schale ansammeln. Gibt es eigentlich einen Trick? Ich habe das Gefühl, ich werde hier in einer halben Stunde noch nicht fertig sein. Wie man diese Dinge abholt. Ist ja wirklich... Ich weiß, meine Oma hat früher immer so eine Maschine gehabt, um das dann zu passieren. Ich denke, da hätte man dann die ganze Frucht reinmachen können. Keine Ahnung. Würde das funktionieren bei roten Johannisbeeren? Ich weiß es nicht. Jetzt versuche ich ein bisschen schneller zu arbeiten. Sonst ist der Tag schneller rum, als man denkt. Ja, passt doch genau. Ja, nach dem Pürieren packe ich jetzt natürlich den Zucker hinein, also Gelierzucker. Ich habe da so einen 3:1 Zucker, den habe ich abgewogen auf die Menge der Früchte. Und das koche ich jetzt nochmal ein, ungefähr 4-5 Minuten, dann ist es auch schon fertig und dann fülle ich das in meine sterilisierten Gläschen ab. Ich nehme die Gläschen von weg. Die haben sich für mich immer am besten gemacht. Ich habe ja schon gedacht, ich werde so 3 Gläschen brauchen. Mal sehen, ob das jetzt auch passt. Und ich habe schon mal vorsichtshalber ein 4. vorbereitet, so eins, was man dann gleich essen kann. Oder in dem Fall kann ich es auch verschenken. Denn diese anderen Gläser, die verschenke ich dann immer gerne, die nicht in den Weggläsern sind. Mal schauen, ja, da passt genau noch ein Glas. Ja, hervorragend. Für mich reicht das, weil wir sind keine großen Marmeladenesser. So, das reicht auf jeden Fall jetzt eine ganze Weile, wenn wir mal Frühstücksgäste haben oder ähnliches. Die Gläser verschließe ich jetzt, indem ich erstmal die angefeuchteten Ringe in den Wegdeckel lege, dann auf das Glas aufbringe, mal schön darauf achten, dass der Rand schön sauber geblieben ist und dann mache ich die Klipse dann so, dass die Zunge genau an der anderen Seite rausguckt, also so mit einer leichten Drehung und sich gegenüberliegend. Dann hält es am besten, ja, und wenn man so ein bisschen gekleckert hat, dann am besten nochmal schön mit einem Küchentuch alles absäubern, damit da auch nichts dazwischen klemmt. So funktioniert das für mich bis jetzt immer ganz gut. Man muss auch die Gläser gar nicht auf den Kopf stellen. Gerade bei Marmelade, das zieht sich dann sowieso ran. Da muss man gar nichts weiter machen und das hält dann. Nur aufpassen, dass halt der Ring sehr schön im Glasdeckel liegt und nicht irgendwo rausgequetscht wird. Und jetzt zeige ich euch noch, warum ich die ganze Zeit diese Milchpackung hier daneben stehen hatte. Das hat nämlich einen ganz besonderen Grund, und zwar werde ich mit der Milch meine kleinen Beschriftungsschildchen ankleben.
Das geht ganz einfach. Ich beschrifte vorher auf ein Stück Papier, handschriftlich, man kann es auch ausdrucken, wenn es halt wasserfest ist, der Drucker. Und dann macht man das Papier so vollständig nass mit der Milch, legt es auf das Glas. Das kann im heißen Zustand passieren, kannst du aber auch ganz normal im trockenen Zustand machen. Und dann ist es fest und geht auch nicht mehr ab, solange bis es wieder nass wird. Also in der Spülmaschine geht es super leicht ab oder einfach nass machen, wenn man es wieder abhaben will. Und da habe ich auf keinen Fall mehr diese ganzen blöden Klebereste, die man ja sonst so bei Klebeetiketten hat. Ja, damit habe ich die Marmelade geschafft und wir sind auch am Ende angekommen. Ich danke euch fürs Zuschauen. Ich freue mich, wenn ihr demnächst wieder einschaltet. Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren. Ich freue mich auf euch und eure Kommentare. Vielen Dank und bis bald.